mich heute mit dir in diese Pfingstpredigt zu starten. Und bevor wir starten, würde ich gerne mit dir beten. Du kannst dich einfach in mein Gebet mit einklinken. Heiliger Geist, wir laden dich ein. Wir laden dich ein in diesen Morgen. Sprich du zu uns, wirk du unter uns. Mach unsere Herzen bereit für das, was du tun willst. Wir öffnen uns dir, wir geben dir Raum, wir geben dir Freiheit zu wirken, zu sprechen. Amen. Wir haben jetzt schon einige Wochen hinter uns, in denen wir über Beziehungen gesprochen haben. Und Beziehungen, die brauchen Investment. Die können manchmal auch echt anstrengend sein. Aber ich glaube, Beziehungen sind so göttlich. Es ist so eine göttliche Uridee, diese Beziehungen. Gott hat uns geschaffen, hat den Menschen geschaffen, um Beziehung mit ihm zu haben. Zuallererst einfach nur die Beziehung vom Mensch zu Gott. Und dann hat er gesagt, es ist nicht gut, dass der Mensch alleine ist, und hat ihm ein Gegenüber geschenkt. Und deswegen glaube ich, er möchte, dass wir uns investieren in unsere Beziehungen. Weil es ist anstrengend und es braucht Investment, aber es lohnt sich auch. Es lohnt sich so sehr, in diese Beziehungen zu investieren, weil es ist das Schönste und das Beste, das du in deinem Leben hast. Diese Beziehung zu den Menschen. Genau deswegen müssen wir darüber sprechen. Und ich will heute Morgen mit dir über die Beziehung, die eine der wichtigsten in unserem Leben ist, sprechen. Und ich glaube, wir sprechen da viel zu wenig darüber. Es ist die Beziehung zum Heiligen Geist. Wir sprechen so oft darüber, okay, die Beziehung zu Gott als unser Vater, unser Heiler, unser Versorger. Die Beziehung zu Jesus als unser Freund, unser Retter. Aber wer ist der Heilige Geist für dich? Hast du darüber schon mal nachgedacht? Wer mich kennt, der weiß, ich liebe es, in der Bibel zu forschen und mit meinen Fragen direkt in die Bibel reinzugehen. Und deswegen bin ich auch mit dieser Frage direkt in die Bibel gegangen und habe nachgeschaut, was sagt die Bibel uns dazu. Und Jesus spricht in Johannes 16,7. Ich sage euch aber die Wahrheit. Es ist das Beste für euch, dass ich fortgehe, denn wenn ich nicht gehe, wird der Ratgeber nicht kommen. Wenn ich jedoch fortgehe, wird er kommen, denn ich werde ihn zu euch senden. Und das ist eine Bibelstelle, die mich immer wieder zutiefst beeindruckt und bewegt. Weil sie gibt uns nochmals eine neue Perspektive, sie macht nochmals neu deutlich, für was Jesus gestorben ist. Jesus wusste, dass er sterben musste. Er wusste, dass er nicht auf dieser Welt bleiben konnte. Aber er hat uns gesagt, dass es gut ist, dass er geht. Er hat uns gesagt, es ist gut, weil nur dann kann dieser Ratgeber, dieser Beistand kommen in diese Welt. Jesus war auf dieser Welt und er hat gewirkt. Jesus hat Menschen geheilt. Er war mit ihnen unterwegs und er ist ihnen begegnet. Und trotzdem sagt er, es ist gut, wenn ich gehe, weil nur dann kann der Geist Gottes ausgegossen werden. Weil Jesus, der konnte immer nur an einem Ort sein. Aber der Heilige Geist, der lebt in uns, in jedem von uns. Und das ist so eine krasse Zusage. Das ist so eine Zusage, die Jesus uns macht. Ich gehe, aber dieser Ratgeber, der wird kommen. Aber wer ist denn jetzt eigentlich dieser Ratgeber, dieser Beistand? Jesus bezeichnet den Heiligen Geist so. Und damit sagt er uns, er wird einen anderen Beistand senden. Einen anderen wie sich selbst. Das heißt aber gleichzeitig auch von gleicher Art wie er selbst. Bedeutet für uns, dass der Heilige Geist eine göttliche Person ist. Er ist nicht einfach nur ein Gefühl, das du manchmal hast und manchmal auch nicht. Der Heilige Geist ist ein personales Gegenüber.
Und ich habe dir auf einer Slide Verse mitgebracht, wo das deutlich wird und du das nachlesen kannst. Der Heilige Geist hat selbst Gefühle. Er leitet dich, er hat einen Willen. Er ist ein Ratgeber, ein Beistand, ein Tröster. Er kann auch traurig sein und du kannst ihn auch betrüben. Er ist so viel mehr als nur ein Gefühl, welches du hast. Aber ich frage mich, wenn der Heilige Geist uns als Ratgeber, als Tröster, als Freund geschenkt wurde, lassen wir ihn dann auch diesen Ratgeber, diesen Freund und diesen Beistand sein? Denn wenn er mehr ist als nur ein Gefühl, das wir am Sonntagmorgen haben, dann ist die Frage, wie sich das in unserem Leben zeigt, was er für eine Bedeutung hat in unserem Leben. Behandeln wir den Heiligen Geist so, als wäre er ein Gast, oder ist er wirklich Freund für uns? Laden wir ihn nur am Sonntagmorgen zum Brunch bei uns zu Hause ein? Zeigen wir ihm dann nur unser schön aufgeräumtes Wohnzimmer, den gefüllten Brotkorb, die frischen Blumen auf dem Tisch? Und nach 2 Stunden, da begleiten wir ihn wieder raus zur Tür und bedanken uns für die schöne Zeit, die wir hatten? Oder ist er ein Freund? Ein Freund, der nicht nur bis ins Wohnzimmer kommt, dem wir die Autorität geben, in unser Leben hineinzukommen. In unser Leben, das heißt auch in unser unaufgeräumtes Schlafzimmer, in unser Kellerabteil, wo Chaos herrscht. Lassen wir ihn in jeden Raum von unserem Leben. Lassen wir zu, dass er mit uns da reinkommt, vielleicht hilft aufzuräumen, uns liebevoll ermahnt, uns tröstet, uns spiegelt, uns wieder aufbaut. Ich glaube, der Heilige Geist will Freiheit in deinem Leben haben. Und ich glaube, er will mehr sein als nur am Sonntag ein kurzes Gespräch, ein kurzes Gefühl, das du hast. Ich habe vorhin gesagt, wir können den Heiligen Geist betrüben. Und ich glaube, es verletzt ihn zutiefst, wenn wir ihn nicht in unser Leben lassen, wenn wir nur ganz kurz sonntags vorbeischauen. Ich glaube, damit betrüben wir ihn. Ich glaube, er will in unser Leben sprechen, nicht nur im Gottesdienst, in unser ganzes Leben. Und weißt du, man kann sich vor seinem Wirken und vor seinem Sprechen auch verschließen. Und wenn du dem Heiligen Geist nur Gastrecht gibst in deinem Leben, dann beraubst du dich selbst eines von den größten Geschenken, welches er dir gemacht hat, welches Jesus dir gemacht hat, als er von dieser Welt gegangen ist. Aber warum berauben wir uns diesem Geschenk? Warum lassen wir den Heiligen Geist nicht näher an uns heran? Warum geben wir ihm nur diesen kleinen Teil von unserem Leben? Vielleicht hast du Angst, dass er Dinge anspricht, die du eigentlich ganz gern verdrängen würdest. Vielleicht fürchtest du dich vor Veränderung, dass er dich auffordert, einen unbequemen Schritt zu tun. Oder du glaubst ganz tief in dir drin, dass du zuerst in Ordnung sein musst, dass du zuerst dein Chaos aufgeräumt haben musst, bevor du ihn wirklich in dein Leben sprechen lassen kannst. Vielleicht hast du auch einfach wirklich nur verlernt, Nähe zuzulassen. Vielleicht bist du zu oft enttäuscht worden und lässt ihn deswegen nicht nah an dich heran.
Und genau wie in zwischenmenschlichen Beziehungen reagieren wir dann mit einem Rückzug. Wir ziehen uns zurück, wir halten ihn auf Abstand. Nicht, weil wir ihn ablehnen, sondern weil wir uns versuchen zu schützen. Aber ich möchte dir eins sagen, ich glaube, der Heilige Geist, das ist die sicherste Beziehung, die du haben kannst. Das ist die Person, die dir am sichersten nahe kommen kann. Der Heilige Geist erschrickt nicht vor deiner Unordnung, vor deinem Chaos. Er ist nicht überfordert, sondern er begleitet dich geduldig. Und ich kenne diese Dynamik aus meinen Freundschaften. Wenn ich Freundschaften lebe, dann finde ich es herausfordernd, Menschen ganz nah mich heranzulassen. Und ich habe bei jedem einzelnen von meinen engen Freunden, bei jeder einzelnen Freundschaft, habe ich angefangen, mich zu distanzieren und die Person von mir wegzustoßen, als die mir ganz nahe kommen wollte. Als die sich so langsam in diese unaufgeräumten Räume hineingetastet hat, mich gespiegelt hat, mir irgendwas aufzeigen wollte, mir liebevoll begegnen wollte. Das waren immer die Momente, da habe ich die Person von mir weggestoßen. Da habe ich Distanz reingebracht. Da habe ich angefangen, mich nicht mehr zu melden, Gespräche kurz zu halten, oberflächlich zu halten. Und mit genau diesen Dingen habe ich meine Freunde verletzt. Und ich glaube, dass wir genau gleich auch so den Heiligen Geist verletzen können. Aber jeder einzelne von meinen engen Freunden hat mit dieser Distanz, auf diese Distanz mit der Nähe reagiert. Mit einer liebevollen, behutsamen Nähe. Sie haben mir gezeigt, dass dieses Chaos in meinem Leben sie nicht aufhält, auf mich zuzukommen. Und haben diese Angst von mir, dass wenn sie zu weit in mein Leben kommen, wenn sie diese Fassaden, die ich aufbaue, überbrücken, dass sie dann wieder gehen, die haben sie einfach zurückgewiesen, weil sie mit Nähe geantwortet haben auf meine Distanz. Und weißt du was? Das sind genau diese Momente, in denen so viel Schönheit und so viel Tiefe in diese Freundschaften gekommen ist. Und die gute Nachricht ist, der Heilige Geist begegnet uns genauso. Wenn wir ihn lassen, dann begegnet auch er uns mit dieser Nähe. Und ich denke, folgende Frage bringt es auf den Punkt. Geben wir dem Heiligen Geist einfach nur Raum oder geben wir ihm Freiheit in unserem Leben? Jawohl! Kommen wir. Ja, hallo? Yes? Hallo? Yeah. Hört ihr mich? Sehr gut. Hey, lasst uns doch Ronja einen lieben Applaus geben. Sie hat das super gemacht. Mega gut. Fantastisch. Was für eine tiefgründige Frage zum Schluss. Geben wir dem Heiligen Geist Raum oder geben wir ihm Freiheit? Diese Frage hat mich in den letzten Wochen beschäftigt. Die ist mir nahegegangen. Heute Morgen, ich habe ja die Predigt vorbereitet und wir haben uns abgestimmt, wie wir das jetzt machen und so weiter, wie wir dann Ablauf gestalten, wie wir uns abwechseln in der Predigt und so. Und dann ist die ganze Predigt im Kasten so aufgeschrieben. Und dann habe ich gebetet für den heutigen Tag, am Pfingsten. Und dann muss ich mir diese Frage nochmals neu stellen. Geben wir ihm jetzt einfach Raum? So die nächsten 5 Minuten. Oder geben wir ihm Freiheit? Das hat mich herausgefordert. Weil schau, der Heilige Geist
und Ronja hat das so wunderbar gesagt, ist nicht einfach ein Gast, den wir ins Wohnzimmer lassen. Der Heilige Geist möchte uns erfüllen. Und dieses Wort erfüllen bedeutet ganz erfüllen. Nicht einfach nur mein Wohnzimmer erfüllen, so, oder mein Magen, sondern ganz erfüllen. Und es ist die Gegenwart Gottes, von der wir sprechen. Und Paulus hat gesagt in Epheser Kapitel 5, dass wir uns vom Heiligen Geist erfüllen sollen. Und ich möchte euch diese drei Verse vorlesen. Dort steht: Und trinkt euch keinen Rausch an, denn übermäßiger Weingenuss führt zu zügellosem Verhalten. Das ist gut, weil ich mag Bier lieber. Nein. Das Problem ist nicht der Wein oder das Bier oder der Alkohol. Das Problem ist, wenn wir einen Rausch uns antrinken und dann zügellos werden und haltlos werden. Und das ist das Problem. Aber dann heißt es, lasst euch vielmehr vom Geist Gottes erfüllen. Ermutigt einander mit Psalmen, Lobgesängen und von Gottes Geist eingegebenen Liedern. Nächste Folie. Ich kann den Vers leider noch nicht auswendig. Singt und spielt aus tiefstem Herzen zur Ehre des Herrn und dankt Gott, dem Vater, immer und für alles im Namen von Jesus Christus, unserem Herrn. Ordnet euch einander unter. Tut es aus Ehrfurcht vor Christus. Für mich ist das spannend, dass Paulus sagt, lasst euch erfüllen vom Heiligen Geist, füllt euch nicht mit Alkohol ab. Dass er diese beiden Dinge miteinander verknüpft. Für mich ist das irgendwie interessant. Und wenn wir diesen Text genauer anschauen, im Urtext oder in der Elberfelder Bibel, und ich möchte eine zweite Version mit euch lesen, dort heißt es, trinkt euch keinen Rausch an, denn übermäßiger Weingenuss führt zu zügellosem Verhalten. Lasst euch vielmehr vom Geist Gottes erfüllen. Und dann diese Verbformen, die dort verwendet werden, sind Partizipien. Und eigentlich wortwörtlich übersetzt müsste man sagen, ermutigend einander mit Psalmen, Lobgesängen und von Gottes Geist eingegebenen Liedern. Nächstes Slide. Singend und spielend aus tiefstem Dank zur Ehre des Herrn. Dankend und unterordnend. Also Paulus gibt uns eigentlich eine Anleitung, wie wir uns erfüllen lassen können vom Heiligen Geist. Indem wir singen, indem wir danken, indem wir uns gegenseitig ermutigen durch Loblieder und Psalmen und uns gegenseitig einander unterordnen und dienen. Und es ist ein Kreislauf, der dort beschrieben ist, oder? Wir werden erfüllt mit dem Geist Gottes. Versteh bitte die Bibel nicht falsch. Der Geist Gottes ist ein Geschenk. Du kannst ihn dir nicht erarbeiten. Also indem du viel singst und viel dankst und viel betest und viel fastest und dann erarbeitest du dir den Heiligen Geist. Nein. Der Heilige Geist ist ein Geschenk, das beste Geschenk, das Gott dir je machen darf. Weil es ist seine Gegenwart selbst, die er dir gibt. Wir erarbeiten uns diese Gegenwart nicht, aber dieser Kreislauf findet statt, singend, betend, danksagend. Indem wir das tun, geben wir dem Geist Gottes Raum. Ich war vor ein paar Monaten in Ägypten an einer Konferenz in Kairo und das war eine spezielle Erfahrung und wir waren dort, also man muss schon sagen, als Schweizer hast du eine harte Zeit in Ägypten, weil nichts ist organisiert. Wir haben, ich weiß nicht wie viele Stunden in dieser Woche auf Taxis gewartet, also es war eine Katastrophe. Weil unser Host hat immer die Taxis für uns organisiert, hat gesagt, nein, Uber geht nicht, meine Taxis. Und wir haben wirklich zum Teil eine Stunde gewartet auf ein Taxi in unserer Wohnung da. Manchmal 2 Stunden, manchmal 3 Stunden. Einmal haben wir so lange gewartet, 3 Stunden, ich war so frustriert.
Dabei war das Taxi unter der Palme versteckt und ich habe es nicht gesehen. Wir waren da 3 Stunden, haben gewartet. Aber ja, der Taxifahrer kam auch nicht auf die Idee, nach oben zu gehen und zu fragen, seid ihr ready, oder? Ägypten, oder? Und wir waren dort auf dieser Dachterrasse und ich muss euch sagen, es war eine lange Woche. Ich habe viele Stunden auf Taxis gewartet und ich hatte richtig Lust auf ein Bier. Kennt jemand das Gefühl? Ja. Ich hatte einfach Durst nach einem guten, leckeren Bier. Das war aber nicht so einfach. Wir waren in einem muslimischen Land, oder? Gibt es hier Bier? Und ich war ungeduldig. Ich wollte, was mache ich hier? Ich warte auf ein Taxi. Und dann hatte einer aus unserer Reisegruppe die Idee, komm, wir treffen uns auf der Dachterrasse und machen eine Gebetsrunde. Und ganz ehrlich, innerlich habe ich gedacht, nein, ich will ein Bier. Ich will keine Gebetsrunde jetzt. Versteht ihr, was ich meine? Und ich glaube wirklich, Paulus verbindet diese 2 Dinge miteinander, weil manchmal haben wir Sehnsüchte nach einem Bier oder Wein und so weiter. Und nichts gegen Bier und Wein, nochmals. Aber diese Sehnsucht, die wir manchmal haben, kann nur der Geist Gottes wirklich in uns stillen. Und wir hatten dort eine Gebetsrunde. Und wir hatten Leute in dieser Gruppe, die haben gesungen. Die konnten aber nicht singen. Wenn du jetzt auf dem Livestream zuschaust, ja, du hast es gut gemacht. Vergiss es wieder. Aber die haben dann gesungen. Und wir waren eine Gruppe von 6 Männern. Musst du dir mal vorstellen. Wir haben gesungen. Lieder, die ich noch nie gehört habe. Wir haben gebetet füreinander. Wir haben Gott Danke gesagt. Das Ganze ging 2 Stunden. Das waren die erfüllendsten 2 Stunden der ganzen Reise. Weil wir haben uns ermutigt. Plötzlich kamen Gedanken, Prophetien füreinander. Und wir haben dem Heiligen Geist Freiheit gelassen. Wir haben ihm Raum gegeben. Du kannst dich erfüllen lassen vom Geist Gottes. Und Paulus sagt, wie das geht. Wie wir das tun. Aber wir müssen ihm Freiheit geben. Freiheit. Gibst du dem Heiligen Geist einfach Raum? Oder gibst du ihm Freiheit? Ich denke, manchmal geben wir ihm keine Freiheit, weil wir Angst davor haben, was geschieht. Oder wir sind stolz. Oder wir haben unsere Formen und unsere Muster, wie es sein muss. Und nichts gegen Formen und Muster. Gott gibt uns Formen und Muster. Wir dürfen uns auch an Form festhalten. Aber manchmal tut es gut, sich zu fragen, Moment, an was halte ich mich wirklich fest? An der Form oder dem Inhalt? Der Gegenwart Gottes. Als ich geheiratet habe, bevor wir geheiratet haben, da wollte meine Frau in einen Tanzkurs mit mir gehen. Ich hasse Tanzen, aber ich habe mich überwunden, ich habe meinen Stolz überwunden. Wir sind in einer Tanzschule, 8 Abende oder so. Wir haben jeden Tanz geübt und ich habe alles wieder vergessen, keine Ahnung mehr. Aber ich ging mit der Vorstellung dorhin. Ich wusste nicht viel über Tanzen, aber eines wusste ich irgendwie von irgendwo, der Mann führt. Das wusste ich. Rhythmus, keine Ahnung von Tango, von Disco, keine Ahnung. Aber das wusste ich irgendwie, der Mann führt. Und das kam dann ziemlich schlecht raus, weil ich habe dann zugehört, wie das geht. Die Lehrerin hat gesagt, wie man tanzt, wie die Schritte gehen und so weiter. Und dann habe ich meine Frau gepackt und wollte führen. Weil der Mann führt. Und das war eine Katastrophe. Wir sind uns auf den Füßen rumgetreten. Ich habe ja kein Rhythmusgefühl, oder? Ich wusste nicht, was ich tue, aber ich führe. Und irgendwann merke ich, wie meine Frau an mir zieht, oder? Und nicht sich unterordnet, oder? Und plötzlich ihren eigenen Rhythmus vorgeben. Ich sage, der Mann führt. Und sie schaut mich an, sagt, lass mich führen.
Lass mich führen, ich mache das. Und das hat mich Überwindung gekostet. Mein Stolz war ein bisschen gekränkt, weil der Mann führt beim Tanzen. Und irgendwann habe ich gesagt, okay, du darfst. Und dann sind wir da so durch die Gegend geschwungen und es ging fast automatisch, also nicht ganz. Aber meine Frau hat den Tanz übernommen. Ich glaube, das ist ähnlich mit dem Heiligen Geist. Lassen wir uns leiten von ihm, lassen wir uns führen, geben wir ihm nicht nur Raum, geben wir ihm Freiheit, legen wir unseren Stolz weg. Und ich möchte gerne mit euch jetzt diese Zeit nutzen, um dem Heiligen Geist diese Freiheit zu geben. Und wir werden jetzt ein Lied miteinander singen und Gott loben. Ganz simpel. Gemeinsam. Ich habe der Band gesagt, bitte wählt einen Song aus, der jetzt Jesus groß macht und Gott die Ehre gibt. Weil dort fühlt sich der Geist Gottes wohl. Dort machen wir unser Herz auf. Dort lassen wir uns erfüllen. Und es ist spannend. Singend zueinander, ermutigend einander, das sind alles kollektive Verben. Das kannst du gar nicht so in diesem Sinne alleine in deinem Wohnzimmer tun. Und deswegen machen wir das jetzt gemeinsam als Gemeinde. Und lass uns doch aufstehen für diesen Moment. Ich möchte gerne starten mit einem Gebet. Und dann singen wir zu diesem Jesus, laden ihn ein. Und ich bin überzeugt, er wird Raum einnehmen. Aber es ist unser Herz. Lassen wir uns erfüllen, das entscheidend ist. Und Jesus, wir laden dich heute ein, Heiliger Geist. Erfülle du diese Halle. Mehr als das, erfülle unsere Herzen. Erfülle all unsere Bereiche unseres Lebens. Wir öffnen dir die Tür, Heiliger Geist. Und jeder unreine Geist, der nicht zu dir gehört, weisen wir jetzt weg im Namen von Jesus. Weil jetzt kommt der Heilige Geist und nimmt seinen Raum ein, der ihm zusteht. Heiliger Geist, wir laden dich ein, dass du unter uns wirkst. Wir lieben dich, wir lieben deine Gegenwart. Führe du uns in deine Freiheit jetzt. Und dieser Lob gehört dir, Jesus, jetzt.